Ich habe mir das früher total oft vorgestellt, meine Beerdigung, wie sie, wie sie alle heulen und Papa tut super leid, dass er früher nicht öfter mit mir gespielt hat und jeder bereut, dass er nicht netter zu mir gewesen ist. Ich bin nicht tot! Du bist sowas von tot! Ich habe mich noch nicht einmal richtig verabschiedet. Entschuldige, von wem willst du dich denn verabschieden? Hier, 26. Juli. Ich bin euch doch allen scheißegal! Ich meine, das ist keine Woche her. Ja, das sagt doch jeder einmal. Aber du hattest recht. Stopp! Aus! Aus! Stopp! Leben ohne Chris ist schon ein Unterschied. Ob ich lebe ohne Chris oder ob's dich gar nicht mehr gibt. Happy Birthday! Happy Birthday! Happy Birthday to you! Happy Birthday! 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 Happy Birthday to you! Happy Birthday!